Hi guys, today I will show you how I make some ephemera for my junk journals, for my journals, and I use 90% of my old family documents and photos and old other ephemera I found, but sorry, most of it is family owned. So, and I will use photos of my family and will put everything together in this little packages. I have a lot of leftovers. I just got some stuff out, put it here. Tea bags, of course, all that yummy stuff you have. And this, for example, is my grandmother, and she is dressed in a horse riding costume, and that's where I have my horse riding hobby from. So I think I was a keen hobby, horse rider, and I had horses, and use different stuff and layer it together. And in how to layer stuff, it is definitely something you should look into. Don't go crazy. Have some stuff that has contrast, but don't, as I said, don't go too crazy with it. It could be, or it could look a bit too busy, and it can lead your eyes from the actual focus away. So I will sew everything together. It is difficult to show because I had to change my camera. Don't want to do that all the time, but you know how to sew. So if you don't have a sewing machine, you don't want to, you can do it behind, or just pretend some lines by putting some dots in, or even there are stems out there with faux stitching lines. So here I press a tag, or I stamp a tag on some, this is parchment paper. I should have done what I do later. You will see that with my tags. I have a stamp with a tag, and I will use that later. You will see, so that's much more visible. That's a bit, it gets lost in the background, but that's part of it. Hallo ihr Lieben, heute werde ich euch mal zeigen, wie ich so ein paar Ephemeras, also diese Papiersammelstücke zusammenpacke, um das dann später mal zu benutzen in meinen Junk Journals oder in anderen Projekten. Und das mache ich immer ganz gerne. Da kann ich ganz viel von meinen Überbleibseln, meinen Papierschnipsel und was nicht noch alles benutzen. Ich habe ja ganz, ganz viel von meinen alten Familiendokumenten, von alten Fotos, die ich sehr gerne dafür benutze. Und habe mir auch so ein paar Überbleibsel schon rausgesucht, mir alles hingelegt, Fotos hingelegt, damit ich schaue, welches ich benutze. Und wichtig für mich war in diesem Fall, das Foto als Fokus zu benutzen. Und ich habe vorher schon gesagt, im Englischen, wenn du Sachen zusammenpackst und layerst, also Schichten baust, dann gerade in diesem Fall musst du aufpassen, dann nicht völlig verrückt zu werden. Und ich weiß, es ist manchmal schwierig aufzuhören, sondern einfach zu gucken, was ist denn jetzt mein Fokus und womit kann ich meinen Fokus unterstützen und hervorheben, aber eben nicht untergehen lassen in einer Kakophonie von was auch immer. Das ist ein schwieriger Grat, den man da wandert, ganz klar, weiß ich auch, aber da musst du immer dein Augenmerk drauf legen. Oder wenn du es natürlich bunt und extrem busy haben willst, ist das natürlich das jedem selbst überlassen. Ich sage halt nur, wenn man das Foto in den Vordergrund rücken will oder das Foto eben auch als Hauptfokus haben möchte, dann sollte man aufpassen, dass man da wirklich etwas zurückhaltender ist. Und ich versuche hier halt in dem Stil zu bleiben, in diesem Vintage-Stil, und möglichst wenig oder gar nichts an Plastikstickern oder sonst, hey, hast du die Dinger sowieso, aber eben an
ganz neuen Sachen zu nehmen, einfach um in diesem Stil zu bleiben. Ich benutze eine Nähmaschine, um ja so ein paar Stiche hier und da zu machen, um es fest zu nähen. Wenn du keine Nähmaschine hast, kannst du das auch anders machen, mit der Hand nähen zum Beispiel, wenn du möchtest, klebst erst alles fest und dann machst du mit ein paar Handstichen oder einfach ein paar Linien zeichnen, so ja, Nähmaschinenlinien. Es gibt aber ja auch Stempel, die diese gefakten Stiche hat. Da bist du eigentlich ganz gut bedient. Da muss man nicht unbedingt eine Nähmaschine haben. Ich habe nun mal eine, aber ja, braucht man die? Nicht unbedingt, nein. Man kann sich auch anders behelfen. So, hier in diesem Fall mein Großvater mit meiner Mutter. Da habe ich ein bisschen mehr Textur haben wollen und habe da noch mit Modellierpaste gearbeitet und wollte die nicht rein weiß lassen. Kleines bisschen mit diesem Vintage-Foto, mit der Farbe, mit dem und Türkis finde ich in der Kombination immer, das passt sehr, sehr schön. So, Pride natürlich, das ist sein ganzer Stolz, die Kleine. Die ist ja sehr, sehr spät geboren. Die hat ja schon eine sehr, sehr viel ältere Schwester. Und dann ist sie noch mal nach dem Krieg geboren und da war er natürlich sehr, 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 sehr stolz auf die Kleine. So you could see the last one I made, that was my grandfather, my little mom. She was born after the war and when he came back and he was so proud. My mom has a very much older sister and no one expected, or both of them didn't expect to have a kid again. But yeah, and that's why I used this word pride, and I think that was right. My mom always had a very special relationship with her father. He died young, and he wasn't around for that long, but they really had a very, very special relationship. So this is I always call him my big little brother because he was older, but he was in some sort of way my little brother because I was the one who always had to start stuff, more confidence and in myself, and he was a more insecure person, and yeah, that's why I call him my big little brother. But he was a very protective brother, and when I was little, he always tried to protect me from everything, and yeah, that was quite cute. So, and again, I'm using different materials, and um, this this grit thing in the background, that is a plastic. Um, yeah, you use that in drywall work, I don't know what you really call it. It's basically green, or was it black? I don't know. I put some gesso on top to have it white, and then when the gesso is on top, you can colorize it in all sorts of stuff. You can use ink to put a different color on, but I left it white just to have a bit of a contrast. As I said before, always look that you have a bit of contrast, that enhance your focus, That's always my photos in this case. And mostly, or with all of them, I think I use some of this black corrugated cardboard on top. You can see here I try to fray the edges out. It's a bit difficult because it's a plastic thing, but eventually I got it. I found the edges far too clean. Ich habe jetzt hier bei dem Bild von meinem Bruder das ist so ein Zeugs, das man im Trockenbau benutzt. Da habe ich dann Gesso drüber gepackt. Man könnte das jetzt noch einfärben mit anderen, mit Inks zum Beispiel. Ich wollte es aber rein weiß haben. Und nachdem ich es dann abgeschnitten habe, wollte ich die Ecken und Kanten nicht ganz so sauber haben und habe dann nochmal versucht, das auszufransen, was mit dem Plastik relativ schwierig ist. Aber hat funktioniert. Klebe hier jetzt nochmal alles zusammen. Und ja, ich habe schon vorher erzählt, meinen Bruder habe ich immer meinen großen kleinen Bruder genannt, weil er war älter als ich, aber
er war zurückhaltender, war nicht so selbstbewusst und ich musste immer vormachen, dann hat er nachgemacht. Das waren also etwas vertauschte Rollen, aber ja, aber er war ein sehr beschützender Bruder. Er hat mich immer beschützt. Er hat immer versucht, mich zu beschützen. Vor allem, ich war so ein wildes Kind. Ganz, macht man nicht mal glauben. Das war ich. Und er war immer da, um mich zu beschützen. So, und habe dann jetzt hier dieses Wort Sleep benutzt, dass er eben gut schläft. Ist ja schon einige Jahre gestorben und ja, schlaf schön, kleiner Bruder. Und das war's. You know, I got this sleep on top as the word because he's dead now since a few years and I want him to sleep tight. So um, here I use some manila tags to use them in my ephemera, and I had the whole on top protected by just with a little bit of a what was it, post-its, very light protection with post-its, because I didn't want to have this whole thing, this whole strengthener, this brown thing stamped. You will see that now when I put it away. That one I wanted to have unstamped. Ich habe jetzt hier die Manila Tags gestempelt, habe aber die Ringe abgedeckt, weil die wollte ich ungestempelt haben. Ganz einfach mit so Post-its habe ich die abgeklebt. Wäre einfach, musste die natürlich ausschneiden. Das war der fummeligste Teil, aber es geht. Benutze hier das Distress Ink und werde dann gleich die Tags noch zerknüllen, weil ich die eben so ein bisschen schäbiger haben wollte. Gehe dann nochmal rüber mit dem Vintage Photo, mit dem Ink, einfach um dann die Falten, die da drin sind, auch noch so ein bisschen zu verstärken. So you could see that these backgrounds where I stamped on, I will use them as well. Never chuck something yummy out like this, so just going over with some ink, and I will go over with some water splatters to make it look even more distressed, you know. And the manila tags I used, I will use for as an ephemera. I will cut them off or tear them off. I don't know. I only will use the top part there where I stamped, and I will crump them up and go over with ink again just to enhance the whole creases there, and you will see later. And but as I said, this paper I stamped, my protection paper for the background, I of course use here. Put over some of the distress ink and a few more stamps later. Ich habe jetzt ja hier diese beiden Papiere, die ich als Schutzpapier im Hintergrund benutzt habe. Sowas schmeißt man natürlich nicht weg. Das ist eine Gelegenheit, sowas als Hintergrund zu benutzen. Das eine ist ja schon relativ heftig bestempelt. Hier werde ich noch ein paar zusätzliche Stempel draufpacken und werde dann überall Wasserspritzer verteilen, auch auf den Tags, um das Ganze dann noch so ein bisschen schäbiger aussehen zu lassen. So here you can see I put a few more stamps on top just to have a bit more going on in the background, but all in the same color, all in vintage photo. So now I will go with my water bottle, put some spritzers on my hand, and then I shake it off on top of the paper. That's for me the easiest thing, to get some splatters on the paper. So mache ich das, wenn ich Wassertropfen auf meinem Papier haben will. Ich sprühe dann mit meiner Feinnebelflasche hier Wasser auf meine Hände und dann flicke ich das so über das Papier oder schüttel das so über das Papier. Und dann gehe ich nochmal drüber mit Papier, tupfe dann den Rest ab
Und dann je nachdem, manchmal funktioniert es nicht, je nachdem, was du für ein Papier hast, kannst du es dann aufnehmen. Das funktioniert auf Aquarellpapier besser. Das hier ist jetzt nicht so ein explizit Papier, wo man eben so drauf arbeitet mit Stempeln und so. Aber es funktioniert ein bisschen. So wie ich vorhin schon gesagt habe, das Ganze wird jetzt noch zerknüllt, um da noch Falten reinzukriegen und auch so ein paar Ecken, einfach um es älter aussehen zu lassen. Weil das sind ja Sachen, die neu sind und die müssen jetzt, die kann ich natürlich nicht warten, bis sie natürlich altern. Das würde mir zu lange dauern, also mache ich das so. You know, can't really wait for this tags to age naturally. Far too long to wait for. So I crumble it up here, put some tear some edges tear some edges, and work here with this edge distresser, whatever you call it. I haven't got a clue actually. I call it edge distresser. And of course I have now bit wide edges again, so I need to use the vintage ink again, and of course the creases will be enhanced when I go over, and that makes it look aged and used, and that's always a nice way to do it when you haven't got natural aged stuff. Yeah, but who has natural aged manila text? I haven't, so okay. So, and I will use this ones here. You can see them from in the close up. They have this really nice edges, tone edges, really like that. So this here is some tiny muslin. It is a very thin material and I fray the edges. Ich habe jetzt hier dieses, not muslin, it calls muslin, muslin for English speaking, so frayed out. Also wie ihr gesehen habt, hier dieses ganz dünne Material, wie nennen wir das eigentlich, Muslin? Weiß ich jetzt gar nicht. Das ist aber ein ganz dünnes, ganz dünner Stoff, den man super schön benutzen kann, wenn man den ausfransen will. Das habe ich jetzt hier gemacht und die Fransen, schmeißt die nicht weg. Die kann man immer noch schön im Hintergrund benutzen, zum Beispiel um Textur zu erhalten. Also immer schön aufbewahren. Aber bitte auch benutzen dann. Ich kenne das mit dem Aufbewahren. Schmeißen wir mal nicht weg. Ne? So, jetzt habe ich hier so einen dickeren Faden. Oder Faden, das ist glaube ich so, ist das Leder? Weiß ich nicht genau. Irgend so ein dickeres Ding auf jeden Fall mit eingenäht, einfach in die Kante, um das so ein bisschen zu verstärken. You know, I use here this thread, it's I don't know if it's leather, but something like that, and I use it and sew it into or onto that piece just to have a more dimensional edge. So, and that works quite good. So use that as a contrast on that piece. So I cut off here everything what I don't want, and of course the muslin as well, and of course then I have to fray it out again. Just I didn't want to have this clean edges, of course. Jetzt habe ich hier natürlich, dadurch, dass ich alles abgeschnitten habe, wieder sehr saubere Kanten, die ich natürlich nicht haben will. Also schön ausfransen. Einfach die Fäden rausziehen. Was bei diesem sehr dünnen Stoff sehr einfach geht. Also das ist ja sehr dankbar. Das bietet sich gerade so in dem Bereich, wenn ihr im Journaling, Scrapbooking, was auch immer arbeitet, bietet sich dieser Stoff sehr gut an. Ja, ich habe das jetzt mal ein bisschen alles drin gelassen, dass ihr das genau sehen könnt. Aber ich denke mir, das ist relativ einfach. Und wieder ein paar Fransen nicht wegschmeißen. You know, when I fray something out, I keep the fray stuff. I don't chuck that out. You can use that later as some texture on something. So I always keep it. So this is a picture of my parents I use here.
They've been very young. I think my mom met my father when she was 15. My father was already 21, but she fell so in love with him. I mean, he was a good-looking guy, and she was absolutely crazy about him. And this photo, I think, says it all, the way she looked at him, and then he looked at her in the way like, oh, look what kind of girl I pulled, this proud look in his face, and my mom, this, oh, I'm so in love face, and she was always obsessed about that. Yeah. And that's one of the photos I love so much. I really, really love so much. Hier, das ist ein Foto meiner Eltern. Meine Eltern haben sich kennengelernt, als meine Mutter 15 war. Und da ist sie nicht viel älter, 16 vielleicht. Es sieht aus, als würde sie Alkohol trinken, aber sie hat nie Alkohol so getrunken. Also deswegen nicht wundern. Aber es ist in Deutschland erlaubt, ab 16 Alkohol zu trinken, also so soft. Ihr wisst das ja. No, just in case you're wondering, she was of course very young on this picture, but she didn't really drink alcohol. But in Germany it is allowed to drink alcohol when you're 16, but this soft alcohol things like wine and beer, no spirits or so. But yeah, again. Und wie gesagt, die war sehr jung, 15, mein Vater war schon 21, aber wie gesagt, sie haben sich so furchtbar verliebt, und das spiegelt sich so auf diesem Bild wieder, wie sie ihn anschaut und auch wie er sie anschaut, ganz, ganz stolz. Was habe ich denn da für ein Mädchen aufgerissen? Yay! Das war schon ganz bezeichnend, ne? Aber ja, ich liebe dieses Foto, ganz einfach, und ich muss das hier auch benutzen. Ich benutze das relativ häufig. Und ich weiß nicht, ob ihr das schon mal gesehen habt. Ich glaube, einmal, meine ich. Ist halt wurscht. So, und dann wollte ich noch einen schwarzen Kontrast. Und dann habe ich einer meiner ausgestanzten Sachen, die ich schon vorbereitet liegen habe, just in case ich benutze irgendwas oder brauche irgendwas, habe ich immer gern was liegen und habe die hier benutzt. Ein bisschen Washi-Tape im Hintergrund, und das war es dann schon. This is one of my cutouts from a die. I cut out in advance just that I have stuff when I need it, So, and a bit of, on that corner, a bit of washi tape in the background. There was something missing, but nothing too much into your face. So, and now these are the last ones. On the left, that's my granny, and on the right, that's my mom. So I put them both on these backgrounds I just created by protecting when I stamped something. And now I try to layer, to find the right stuff to layer. And that is always the process that takes the most time, but that's the process I love so very much. And it's a lot of trying and finding another little scrap that will fit better, and I really love that process. And ja, ich mache jetzt hier zum Beispiel die beiden Sachen zusammen. Das ist meine Großmutter auf der linken Seite, und auf der rechten, das ist meine Mutti. Und als ich gerade schon gesagt habe, das ist so dieser Prozess, bei dem ich jetzt gerade bin, der am meisten Zeit braucht bei mir, ja, weil es ist eben ein Aussuchen, welches Teil nehme ich zum Schichten, aber das ist auch der Teil, an dem ich am meisten Freude habe, weil ich liebe das einfach, diesen Prozess zu schauen, was habe ich noch, was fehlt dann noch, die Kleinigkeit hier, wie kann ich das noch betonen, wie kann ich diese Ecke noch betonen. Es ist einfach nur ein total schöner Prozess. Hier habe ich dann schon genäht, das habe ich euch erspart. Ihr seht ja sowieso immer nur das Oberteil der Nähmaschine. Was interessiert euch das denn? Ja, eben, drum habe ich euch das mal erspart hier. I already saw it with my sewing machine, and I didn't show that process. It's
what the point? You won't see something anyway. And when you have a sewing machine, you know how it works. And as I said, I've finished that process here already and glue everything together now. And I will show you the words I'm putting on a bit later. Some words are already put on, as you could see with my grandfather and my little baby mummy. I put the word pride, and with my brother the word sleep, but the others I didn't put something on. And this is Trutzburg, that's a German word for something that protects you, you know, in a castle, this protecting castle. But that's what my mom was to me, and my granny got the word liebevoll, and that means loving, and that's what she was. And she was, on one hand, the typical granny, but on the other hand, she was a very, very confident woman, but lovingly. So, yeah. And this word here called Liebestrunken, that means, or that translate in a way, you haven't got that word, I think, drunken, because you're in love, you're almost like drunk. And that is the perfect word for that picture, don't you think so? Ja. So, ihr habt ja gesehen, ich habe die Wörter noch nachträglich draufgegeben und alle in Deutsch. Ihr könnt sie ja lesen, das brauche ich euch jetzt nicht erklären. Hier habe ich bei meiner Großmutter übrigens noch später, das werdet ihr in den Fotos sehen, was draufgepackt. Boots und Shoemaker oder Shoemaker und Bootmaker, weil ihr Vater war halt ein Schuster. So. Und das sind alles jetzt die Close-ups von den Bildern. You know, guys, these are all the close-ups of the pictures of my ephemeras I made, and the photos are coming soon. Here you can see this word Liebestrunken. As I said, you are so much in love, you're feeling a bit drunk. Yeah, so that's what it says. This is the last one, my mom and my granny. And yeah, I say thanks so very much, guys, for watching. I hope you like it, and if so, please leave me a thumbs up, and don't forget to leave a comment. And I hope I will see you very, very soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time. Stay all healthy and never forget to be creative. So, bye-bye, guys. Ihr Lieben, ich danke euch so recht herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch was gefallen. Und vielleicht konntet ihr ja sogar den einen oder anderen Tipp für euch mitnehmen und umsetzen, wer weiß. Ja, und wenn es euch denn gefallen hat, dann lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und über einen Kommentar würde ich mich riesig freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz, ganz, ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Lasst es euch allen gut gehen. Bleibt bitte gesund. Aber vergesst niemals das Allerwichtigste, immer schön kreativ sein. Also macht's gut. Bis dann. Tschüssi.